dann noch einkehr merci dass so zahlreich kommen sieht wir werden immer halt do wir an sich immer als LCGB Ackerpai das Association des Chauffeurs de Bus privé eine Organisation vom LCGB. Wir hatten Flashbook de Freuden eine Generalversammlung, wo wir über 200 Chauffeure konnten empfangen und noch den Transportminister, den Herr Bausch. Das war eine gute Versammlung. Da haben wir auch einen neuen Präsident gewählt von der LCGB ACA. Den er leider auch nicht da, weil er muss fahren. Als beruflichen Grund, das ist der Philipp Bonsier. Wir können die Daten für den interessiert, können wir dann auch Führung gehen. Und sonst stelle ich mich dann kurz vor, ich bin der Bundesschamp, ich bin Mandali Bojosik, responsable über den Sektor Bus und anderen. Und ich bin auch der Präsident, den auch aus dem Sektor Bus kennt, den Dominik Machado, Mattbrucht, den an sich der Präsident ist vom Fachverband. Das Ewiggremium vom Transport insgesamt, du hast Aviation und alles mit dran. Wir schwätzen heute von einem Sektor, ich meine Privatbuschauffeuren von rund 3000 Leuten. Der Sektor wird immer mehr Leute geben, die daran arbeiten. An ungefähr 31 Unternehmen plus minus, der dann hat von der zu der von einem oder den anderen Mobkauf geht, die hier am Land an dem Sektor schaffen. Die Hauptaktivitäten sind Voyagen natürlich, aber absolut Hauptaktivität, dass alle auf den normalen publiken Linien fuhren, der Kontra RGTR, Schüler und Studenten hin und her zu feiern. Die Stadt repräsentiert plus minus 75% von den Aktivitäten von den Societäten. Wir haben auch für zu wissen, wie viel es geht, dazu belangt am Budget vom Staat stehen ungefähr 170 Millionen all Jahr für den Transport en commun durch RGTR mit dran. Und wir haben eine Croissance von 7 bis 8 Millionen pro Jahr die letzten 10 Jahre, wo das Budget an Blut gegangen ist. Das ist ein Sektor, der ist an Evolution. Wir kommen durch den Talent, Digitalisation, mischt ganz viel aus. Es gibt Etüden gemacht, wie wir den Transport sollen ähnlich gestalten hier im Land, die noch nicht fertig sind. Meine Bus, Tram, Zug, alles, das soll ja besser koordiniert gehen. Wir wissen, dass der Tram noch nicht fertig ist, also noch nicht richtig funktioniert. Auf jeden Fall, also heute Morgen, ich eine Reklame im Radio hören, dass der Minister vom Transport invitiert Leute zu Reunionen, wo sie über den RGTR-Réseau schwätzen. Das heißt, wir sind am Anfangsstadium von der Etude. Da werden dann auf jeden Fall Konklusionen kommen. Wir wissen, dass wir dann vielleicht ein globales Konzept tun, dass da eine Reihe Linien werden wegfuhren oder andere Linien beigebaut gehen. Ich glaube kaum, dass wir da am RGTR-Kilometern werden fuhren, aber das muss adaptiert gehen. Wir wissen noch, dass es den Sektor aus vielerorts den RGTR belangt, wo doch gleich Submissionen ging. Wenn das so aus wie der Minister gesagt wird, geht für 2007 bis 2020 mit dann mussten die ganzen Volley RGTR auf europäischem Niveau oder jedenfalls hier im Land ausgeschrieben gehen und da gehen Karten auch frisch ausgedehnt. Und das zu hoffen, dass das aber hier an Lützburger Hand bleibt, wissen, dass da in Reihe Unternehmen schon an der Fußstapfen sind, für sich das Stück vom Kuch können eventuell rechnen. Das wird auch immens ändert, dass man nicht viel mehr Buschauffeure kriegt, wie dass man immer mehr Chauffeure haben an den Kamionettensystem. Das heißt, alle die Minibussen nennen wir so, wo Männer oder wo nur 9 Personen dürfen transportiert werden. Doch seht ihr auch, dass Verhaltensweise von den Leuten sich geändert wurden, dass du ein enorm Demand hast. Wir werden an 2-3 Jahren sind über 500 Chauffeuren beikommen, die nicht mehr mit den Minibussen immer fuhren. Und das dann daraus für
Kinder von Haus zu Haus sicher zu go für an Schulen zu gehen oder dat die Neidbussen du hast, wo kann an der Equipe Martin fuhren Uni zu fährten, dass er erwischt wird, dass zu viel Alkohol am Spiel ist. Was als Dossier sind, das zur Erklärung vom Sektor, weil als Dossier sind die auch Kurs sind, da das Sicherheit von den Chauffeuren und natürlich von den Klienten am ganzen Sektor. Dat anders als d'Installation sanitär, du sind vielleicht in den Namen den Lachtriver mé wann muss an du stest vun enger Toilette die net opgeht die geht an fir Namen Schofer op, dann as het nimi fir ze lachen an dann natürlich Konvention kollektiv. Weil mir stelle fest und das net vun Haut vergöcht, dass du flagrant respektiv enorm Differenzen zwischen dem Publikum de Publikchauffeuren, dat sind die beim TC, bei FVL oder bei der Stadt Lützeburg respektiv onder op der Eisenbahn Buschhofer sind, dat as eng einer Welt ënner de Konditionen wo die schaffen. Dat fan man sich net an der Reihe, wir müssen egal wéi gucken, dat ganz du löser op een Länder zu kreen. Eis geht het net drums eng wäch zu will, Eis geht het drums, dass zumindest Konditionen travaillen vun de Leiit ähnlich sind. Das Paien enorm Differenz sind, du schaffen wir drin, du verhandeln wir am Kollektivvertrag für die können Ruf zu setzen, wat op vielefalls net kann sehen, dat as dat mat den Vorzeiten an die Zeit die Leute müssen opferen wir können zu führen vis-à-vis von einer Chauffeur, weil im RGTR Stunden fuhren nicht mit Privatbussen, mit den FVL-Menschen Deel von RGTR, den TC, alle Guren fuhren zu tun an Chauffeuren, die stehen da nirgendwo drin und gehen zwei Allee behandelt. Und dann sich dafür, wo man so, wir sind nicht einmal da verstanden, dass man in Zweitklasse Salariat tun, was in einer ganz anderen Kondition geschafft wie zum Beispiel am Publikum. Was Sicherheit belangt, und das für Publik a privé selwech, mir sinn immer méi dass Aggressionen an das Leiit nervös sinn, an dass du physische Gewalt von Zeit zu Zeit ugewandt gëtt, leider vis-à-vis vum Schofer oder vis-à-vis vun anderen Klienten. Und dass es immer mehr so Vandalismusakten gibt an so kleinen Delien op den RGTR lehnen so gut wie op einer Linie. Was man da gerne hätten, das Eisleit auch weidet am Publikum als Formationen machen für Deseskalation, für Aggressionen zu evitieren. Da ging es Formationen, ob das nur Heilmittel ist, mit zumindest gëtt en do eng Technik befuer fir Fläich eventuell den anderen Streit ze deeskalieren. Und dann wat immens wichtig ass, dats do eure System gëtt oder soll kreiert gin fir die enke enger Aggression ënnerlee sinn, schon eng Perun kann, die as enke aggressiert gin den huet zu Jorelang brauch bisssen psychologisch an der Reiber fir kënnen se Beruf ausüben, weil die wirklich Angst hat, nur so zu fuhren, wo dann vielleicht einer den anderen voller klemmt, dann mengt sein Mann stellen. Das ist auch eine Prise en charge, die dann publik geht nicht beim RGTR an dem Sinn, das ist auch eine von unseren Forderungen. Die Installationen, Kameran, die Bouton Secours, Sachen richtig belichten, weil du gibt noch viel so Haltestellen, wo wirklich deichter ist, das ist auch für die Klienten wichtig, dass den sich sicher an dich fühlt. Das ist wichtig für die Kamera. Und dann, was wir auch gerne hätten, dass die Bouton Secours, den sie schon angebaut haben, mit denen an sich im Moment eine Alibi-Funktion an den funktioniert. Das ist auch nicht, dass sie Göster installiert. Es sind schon Busse, die haben sie schon 3 Jahre. An 3 Jahren geht das, als das nicht umgeschlossen geht, du musst ja ein ganzes System behandelt sein, dass auch wenn man den Button drückt, dass das auf die richtige Platz geht und dass die können auch den Gest machen, den sie brauchen, ob es Polizei ist oder eine Ambulanz oder ich weiß nicht, jedenfalls das, was dran drunter ist. Technik können sie, aber die Infrastruktur, die fehlt, dass der Bouton Secours nicht funktioniert. Das gibt auch ein Reihe Chauffeuren,
filmi beruhige wann ze wissen, dass dat gif funktionieren. Präsenz vun der Polizei ja, wir könnten uns auch vorstellen, dass es eine Präsenz gibt über Vigiles, nennen die das, oder Equipe de Sécurité, die spezialisiert darauf sind. Zum Beispiel Bund möchte, die über 100 Leute am Kontrakt für zum Beispiel Maschinen zu führen. Das ist eine private Firma, die das möchte en Komplement zu dem, was sie als Schaffner haben, respektive wer doch einst die Polizei machen. Ich weiß auch nicht, ob wir da müssen eine extra Police machen, wie wenn wir zumindest mal an den Linien von Zeit zu Zeit so Vigilen hätten, die da an der Uniform mitlaufen oder mal einst am Hund, das gibt auch mal vielleicht präventiv den anderen davon aufhalten, Topigkeiten an den Bussen mit den Chauffeuren zu machen. Wir sind auch vertreten am Komitee de Pilotage National de la Sécurité. Was wir hier verlangen, dass der Privatsektor ein bisschen mehr an Konsideration gezogen wird. Das ist ein Gremium, wo 40 Leute dran sind und da sind da vielleicht 5, 6 aus dem Privatsektor Repräsentanten von den Gewerkschaften, respektive von den Leuten. Wir schwätzen ganz viel von der Eisenbahn, da geht auch ganz viel an Sicherheit investiert. Wir schwätzen viel von den Publikchauffeuren, aber wir leiden immer ein bisschen daneben, das ist stiefmütterlich behandelt. Tut aber ein Ursache. Der Staat bezielt sich Sache selber, weil Sicherheit unbedingt die Eisenbahn möchte, das bei ihnen kein so großes Problem. Wir haben ein Problem, dass als Patron, Pfleger, die Patron repräsentiert, da ganz dus handelt an wir warten wir das ganz klar, alles was da für Sicherheit muss weitergemacht gehen, das geht auf die Tasche von den Patron. Nicht nur wir müssten da dauernd beim Minister Baustoff pochen, dass man da mehr Konsideration gesagt geben oder auch mal ein Projekt Pilot machen, auf das das immer auf der Eisenbahn lebt. Nicht das ganz einfach so, das wird immer ein Kästepunkt und dann sind als Patron von der Flair still und leise und dann ist die Sicherheitsgeschichte gar nicht so wichtig. Sie haben die Button Secours installiert, weil sie da imposiert kriegen, wir sind da bis heute noch nicht fertig gebracht, das ganz gut funktionieren zu dienen. Mir ist egal, wenn sie schuld das, wenn man den Chauffeur respektiert, dann würde ich noch zu gucken, dass das funktioniert. Was die Installation sanitär belangt, da gibt es viele Leute, die lachen immer, wenn ich dummer komme. Aber wie ich doch schon viel gesagt habe, das ist ganz schlimm, wenn die Leute müssen auf die Toilette und das kein Do. Und auf der anderen Platz, was ich nach medisch fand, dass es auf verschiedenen Arealen effektive Toiletten gibt. Wir als Junge kommen mit der Karte nicht ran, weil das Toiletten sind für Buschauffeure vom Publikum. Und die schützen hier Plätze und lassen die Leute da nicht ran. Das heißt, der Eisenchauffeur muss an der Kabine oder an die Toilette am Tech-Piste gehen und sowas. An den anderen, die können an eine proper Toilette ran. Wissen, dass auch ein ganz Party Frauen Chauffeur sind oder mit dem Minibus immer fahren, dann ist das schon wichtig, dass auf den strategischen Plätzen wir haben ein Dossier gehabt, den wir für 3 Jahre, 4 Jahre angefangen haben, 75 Plätze fand am Schluss von den Linien, da sind dummes Toiletten, den ganzen Dossier als von Minister Bausch akzeptiert ging. An huet als dommer der Recht gin, huet och vun Zioun iwwer 3 Joer en dicke Budget las geeist vun iwwer 2 Millionen 660.000 Euro pro Jahr. Me den Hoken dabei ass, dats do wo nie kënnt, muss noch en Terra hunn, an dat sie am Fonger vun dee Sue 50% de Gemenge beileen. Wann sie giffen so eng Toilette machen. Da sind wir immer am Dilemma, Gemenge so, was geht alles das dass wir da müssen den Chauffeur oder ein Toilette publik weiter bauen, wegen den Chauffeur. Wir bezahlen genug an den RGT, wir bezahlen genug und die Firma, und da geht Lass ja, für den Bien-être au Travail, müsst ihr auch normalerweise Patronat dafür sorgen. Da also drin selber stille Ruhe. Die See, da hören man nicht ganz viel, dass man da auch Unterstützung von ihnen kriegt.
Nichtsdestotrotz haben wir das Budget freigesetzt. Wir haben ein paar Plätze, wo wir das Projekt mit den Gemengen am Gange sind, für zu machen. Wir haben noch 2-3 Plätze, um mehr, 5-6 Plätze fertig, wo ich das Eis schaffen. Auch mit ihrer Berufskraft können da auf die Toilette kommen. Wir sind aber noch weit vom Ziel. Dafür hast du auch als Forderung, dass wir da eine Agenda zusammen mit der Pflege am Ministerium machen. Muss so ein Ministerium kriegen wir immer Hilfe für das zu machen. Mehr wie das Budget freisetzen kann hier nicht. Die Gemengen können wir nicht zwingen, Toiletten zu bauen. Also so müssen Pflege uns helfen, den nötigen Druck zu machen, dass wir das an den Gemengen können machen. Wir waren nur an der Gemeinde Lützeburg passiert, da sind eine oder die anderen Sachen nicht alles, was wir wollten. Wir wollen 3 Gänge, wir gehen nur nach Paschreich auf Gemengen, sind ganz andere Gemengen, wo es klappt. Aber wie gesagt, wir haben 105 Gemengen an Busse fuhren an alle Gemengen ran. Und irgendwo fehlt immer die Sanitärgeschichte. Das ist auf jeden Fall von unseren wichtigen Dossiers, kommt für das sich unhöher. Für den Bien-être au travail, respektive das nicht mehr Gesicht gibt, weil ein Hammer da Heck seine Besoin gemacht hat, was da ja auch verboten ist. Dann als Hauptrevendikation das natürlich den Kollektivvertrag. Wir hatten noch schon gesagt, wir darüber gesprochen, wir hätten gerne, dass die Amplituden raufgehen. An einem Dossier haben wir so kurz Leute gemacht, für ein bisschen zu erklären, was d'Amplitude belangt. Mais en fond, es ist einfach, dass den Temps de Disposition vom Chauffeur für den Patron vis-à-vis von den Stunden, die er bezahlt. Das heißt, wir haben für 8 Stunden, 7 Stunden bezahlt, müssen Ganztagschauffeur 14 bis zu 16 Stunden disponibel sein, für den noch 8 bezahlt zu kriegen. Einfach zu sagen, oder 12, das ist egal, das sind ja noch enorm viel für den noch 7 oder 8 bezahlt zu kriegen. Ganz Detailer, du als Spezialist von der ganzen Sache. Das ist etwas, was wir auch gerne löserlos wegkriegen. Wir haben am Ministerbaustelle auch ein Reglement gemacht, was uns erlauben, die Pausen von den Chauffeuren, die normalerweise nur 4,5 Stunden, 45 Minuten Pause müssen haben. Das ist durch ganz Europa so. Das ist eine europäische Direktive, das nicht mehr dass mehr lang der Sonne nicht fuhren, haben wir eine Exception gemacht, die doch schon in anderen Ländern geht, dass man für all die Chauffeur, die Männer wie 50 Kilometer fuhren, dass die da können hier Pausen so auf 5 oder 10 Minuten Takt zu splitten. Und dadurch hätten wir ein Flottarbeitsinstrument für die Linien, anders das zu organisieren. Eine Linie, wo 45 Minuten muss Pause machen, dann muss zum DAX ein zweiter Chauffeur dahin und dann 4 Uhr fuhren, reicht man dann vielleicht nicht mehr, weil er seine Pause kann an 5 oder 10 Minuten Takt holen. Das ist auf jeden Fall die Wolle, wo man so wir haben einen Outil de Travail, den Reglement Grand-Ducal, also eine Instanz, da waren eine Reihe Probleme beim Conseil d'État, den das verbessert gehen. Wir haben noch nach gestern den Text gekriegt und hoffen, dass er für Ende des Jahres dann fertig ist. Das ist aber ein Outil de Travail, ein Stück Geschirr. Wir können eventuell man Wille von jedem d'Amplitude aufzusetzen, dadurch, dass wir als Kursen anders organisieren. Das ist eine gute Sache, mit Mise en œuvre. Das muss aber auch koordiniert gemacht werden und wir müssen auch Schiedfrieden auf dasselbe Niveau setzen. Weil da mit dem Stück Geschirr, wenn man den Patron überlassen, können den aber auch Abühen greifen oder die Leute ganz nach mir krass behandeln, was die Arbeitszeit nur belangt. Dafür haben wir verlangt, und das tun wir bislang mal also nicht genehmigt, mehr akzeptiert, dass du eine Formationen gemacht hast, für das Schiedler noch dummer da kann umgehen. Weil das Problem am Sektor ist auch, dass wir ein paar Großfirmen haben und viele der kleinen. Die Großfirmen, die kaufen sich ein riesen Programm für können Leute am richtigen Takt fahren zu lassen auf die Linien, was die anderen am Anfang nicht tun. Die Großfirmen haben Disponenten Agogo, die kann man Formation schicken und die dann auch versichern, das richtig zu machen. Mit anderen Firmen haben das nicht. Und
immer ein kleines Problem, dafür immer verlangt, dass Schiedverein alle Firmen formiert wird, aber als Delegierte noch, als Delegierten am Betrieb muss sie auch können gucken, ob die ganze Geschichte dann noch richtig appliziert wird am Sinn von dem, was wir von Akkord gleich mit der Flair am Minister haben. Eine von unseren Hauptforderungen ist ganz klar die Diminution von den Amplituden, wenn ihr wisst, dass am Sektor Publik 8 Stunden auf der Arbeit 8 Stunden bezahlt. Wir haben nie gesagt, dass das muss unbedingt genau dasselbe sein mit Ziel, als das Schiedverein nicht mehr wie 10 Stunden soll à Disposition sein für die Art können bezahlt sind. Das ist als Hauptforderung. Wir haben nur ein Instrument, wir können an die Richtung zu gehen. Und wir schwätzen immer von den Linien RGTR vom öffentlichen Transport. Ich meine, das selbst dass man nicht können anhalten bei den Voyagen. Da gibt es noch eine ganz andere Legislation darüber. Wie dass wir 80% am Mai für das Publikum schaffen, wollen wir auch, dass wir so nur wie möglich kommen, um die Konditionen kommen, wie den FVL und wie die anderen Leute auch. Das ist das, wo wir schaffen, dafür haben wir das Reglement Grand Ducal, noch 4 Jahre intensives Diskussionen mit dem Patronat und mit der Regierung, respektive mit dem Transportminister, über die Bühne kriegt, aber das geht nicht durch, für den 10 überall 100%ig zu garantieren, und dafür werden wir als Diskussion noch führen gehen. Und ich meine, das ist auch eine Affäre von der Sicherheit, dass die Leute in 12 Stunden Amplitude, sie müssen noch eine Stunde fahren, für an den Garage zu kommen, für den Bus sichern zu gehen, und sie brauchen noch mal eine Stunde für rum. Das heißt, das ging enorm lang durch, wenn noch vielleicht nicht körperlich viel geschafft wird, an der Zeit, wo es Verfügung hast, du bist aber brett, du kannst nicht machen, was du willst, wenn du Beruf gehst, musst du rumfahren. Dann eine langjährige Förderung ist ganz einfach für die ganze Flexibilität, die immer mehr vom Chauffeur gefordert wird, das ist die Introduktion von einem 13. Monat. Wir haben die Ouverture beim Patronat, natürlich wollen die das an kleine Stecker machen, und wir sind der Meinung, wenn sie gerne eine Referenzperiode von 6 Monaten hätte, für die Überstunden zu rechnen, da gibt es nicht viel zu diskutieren, da gibt es den 13. Monat für sie alle Uhren. Und dann der Kollektivvertrag, den ist hauptsächlich auf die Chauffeur fixiert, aber es sind immer mehr andere Leute, die auch an dem Sektor arbeiten, Schweizer von den Chauffeuren, von den Minibussen, die können mit einem einfachen Führerschein an sich mit den Kamionetten fahren. Und dann wird immer mehr, mehr Administration da. All die Leute hätten wir gerne bis zu Botsfrei an den Kollektivvertrag rangesagt. Für die, und das ging da immer mehr von den Minibussen und von den kleinen Kamionetten, hätten wir auch gerne einen anständigen Lohn. Das heißt, die gingen zum DAX just mal Mindestlohn bezahlt. Da hätten wir gerne Tabellen, wo gerade so wie beim Bushofer, wo du progressiv kannst Führung kommen. Das umfasst die großen Forderungen, die wir an dem Sinn haben. Vielfalt, wir fordern nicht, was nicht unmöglich oder was unmöglich ist. Wir hätten just gerne, dass der Buschauffeur respektiert wird und nicht wie ein Zweitklasse Wuppi behandelt wird, wie das der Moment an sich ist. Das heißt, wir haben zu viele Differenzen für dieselbe Arbeit, die verschiedene Leute machen, und wir hätten gerne, dass die Differenz so klein wird, wie es möglich ist. Merci.